Auf dem Boden sind Spuren. Sieht aus, als wäre ein schwerer Gegenstand von hier weggeschleift worden. Also do sin Spuren. Irgendwas mache könne mer jetzt net. Ja, ich sag ja, das is irgendwie e Tier. Aber irgendwie könne mer immer noch nix mache. Schaue mer mal do rein. Also fleißig war er, das muss mer sagen. Er hat den ganzen elektrischen Stuhl weggebaut. Der elektrische Stuhl, den Hernandez in den Aufnahmen erwähnt, sollte sich hier befinden. Eine Chance steht da. Dolores. Dolores Wilkins. Das erste Opfer des Killers. Verschlossen. Verschlossen. Gut, von do sin mer kemme. Eine Nachricht von unserem liebenswerten Schlächter. Eine einzige Chance. Keine Ahnung, was das bedeuten soll. Ja, ich befürchte, dass das e Falle is, oder? Janet. Janet Connelly war das dritte Opfer, das wir gefunden haben. Und die Tier is? Lässt sich nicht öffnen. Lässt sich nicht öffnen. Joyce. Wie Joyce Dickinson, das zweite Opfer. Verschlossen. Olivia. Olivia Wong, das letzte Opfer 2006. Verschlossen. Dora. Wahrscheinlich Dora Simon, das vierte Opfer. Und die Tier is wahrscheinlich auch verschlossen. Lässt sich nicht öffnen. Richtig. Pass auf. Könne mer do irgendwas nochmal mache? Ein Hebel. Vielleicht finde ich auf ihm Fingerabdrücke. Fingerabdrücke, ja, die werden mer wahrscheinlich finden. Allerdings von der Hernandez. So, pass auf, mal do betupfen. Und dann halt einmal. Moment, wir brauchen noch Abdrücke. Mit dem 3D-Scanner. Ja, Übereinstimmung mit Paloma Hernandez. Wie gesagt, die hat da drin rumgefummelt. Und jetzt schauen wir noch in den, ja, in den letzten Raum. Und ich befürchte, uns erwartet irgendwas. So, pass auf. Auf diesem zerbrochenen Glas befindet sich Blut. Jemand muss sich geschnitten haben, als er darüber gelaufen ist. Ja, das war die Hernandez. Halt, wir nehmen einen kleinen Tupfer, oder? Genau. Genau, menschliches Blut und Übereinstimmung mit Hernandez, richtig. Ein Sicherungskasten. Die Stromkreise sind total verschmort. So, jetzt pass auf. Da hätt mer wieder Wasser, gell? Sind da eigentlich noch die Sachen drin? Nix. Ein Poster. Mir fällt der Name der Schauspielerin nicht ein. Oh, da steht „zu spät“. Ich glaub, das heißt nix Guts. Eine Nachricht des Killers. Zu spät. Wenn er glaubt, dass er mich entmutigen kann, ist er schief gewickelt. Sonst nix. Ja, pass auf. Jetzt werden wir dann das Ding verschieben. Diese Schriftzüge sehen ungelenk aus. Ich frage mich, wer sie geschrieben hat. Pass auf, das müssen wir analysieren. Foto der Inschrift. Nix. Ah, nix. Ich wusste es. Der Killer hat diese Schriftzüge verfasst. Das ist Teil seines kranken Spiels. Ach so, das ist die Handschrift vom Mörder. Jetzt ist die Hand aber nimmer unten, gell? Die hat er weg da. Hier unten gibt es nichts, nur eine Ratte. Und die scheint sich sehr wohl zu fühlen. Ja, wunderbar. Jetzt sin wir nämlich grad vergiftet worden von der Schlange. Verdammt, dieses Mist. Scheiße. Mistvieh hat mich gebissen. Jetzt glaub ich, kann das heikel werden. Eine Nachricht vom Killer. Das Gegengift wird an einem kühlen Ort aufbewahrt. Der hält sich bestimmt für sehr komisch. An einem kühlen Ort. Ja, was ist der kühle Ort? Da drin vielleicht. Dieser Hahn scheint zu funktionieren. Er könnte sich als nützlich erweisen, falls ich Wasser brauche. Dieser Hahn scheint zu funktionieren. Er könnte. An einem kühlen Ort. Hier unten gibt es nichts, nur eine Ratte. Ja, weiß nicht. Der Kühlschrank oder wie? Na. Das heißt, wir müssen einfach rennen. Es kann aber knapp werden. Was heißt Waffe? An einen kühlen Ort oder da? Na. Sonst hätt ma ja davor was gefunden. So, noch da uff. Ich glaub, dass irgendwo in der Küch is, oder? Hoff ich zumindest. Ich bin mir nämlich überhaupt nicht sicher. Boah, dieser Kühlschrank ist widerlich. Scheiße, oder nicht? Ja, ich befürchte, wir sind jetzt gleich tot. An einen kühlen Ort. Wo ist denn kühl? Geht da unten irgendwas? Nein. Ja, was jetzt? Boah, ja, dieser Kühlschrank. Ach so, da hammer wieder Inventar. Das bringt uns allerdings nimmer viel, weil mer glei hinüber sind. Weil mer an, ja, an Schlangengift sterben. Kühler Ort. Da gehn se wieder obi. Oder? Na, da geht's affi. Dafür brauchen mer doch e Seil. Der Speiseaufzug muss sich An einem kühlen Ort, wie schaut's denn oben aus? Ich wollte was ganz Bestimmtes in dem Raum überprüfen. Nichts Wichtiges. Haben Sie sonst noch etwas Auffälliges im Haus gefunden? Nur Hinweise, die einen Fall hier vor Ort betreffen. Nichts, was für das FBI von Interesse wäre. Wirklich? Worum geht es? Wir sind auf der Suche nach einem hiesigen Jäger namens Anderson. Er hat mit Ihrem Killer nichts zu tun. Haben Sie im Haus Proben genommen, Sheriff? Wenn ja, wären Sie bitte so freundlich, mich auf dem Laufenden zu halten? Ich habe mich ein bisschen umgesehen. Ich bin Polizistin, das ist mein Job. Ich habe nichts gefunden, was mit Ihrem Fall in Zusammenhang steht. Wenn Sie das sagen, Sheriff. Aber vergessen Sie nicht, dass wir auf derselben Seite stehen. Ja, geh mer weg, Alter. Wir sind nämlich e bissel in Eile. Ach so, das ist das Zimmer. Ich habe diesen Raum schon einmal gesehen. In den Filmen, die der Killer geschickt hat. Ein idealer Ort für Albträume. An einem kühlen Ort hat's geheißen. Aber ich befürchte, ich find den nicht. Da drinnen vielleicht? In diesem Ofen befindet sich ein Stück Papier. Dafür haben wir keine Zeit. Scheiße, der hat Gegengift. Sieht eher nach einer Folterkammer als nach einem Badezimmer aus. Haben wir vielleicht da was drin? Verschlossen. Scheiße, da ist zu. Alter Schwamm, ja, den brauch ich jetzt grad nicht. Ja, da haben wir wieder Blut. Ja, ich würd sagen, wenn wir jetzt dann scheitern, werden wir eine kurze Pause einlegen. Ein Terrarium. Die Schlange, die mich gebissen hat, wurde hier wohl gehalten. Ja, ich seh schon, das find ich nicht. Und da haben wir noch so ein Ding, Schloss, oder? Rußspuren. Sieht nach einem Brandherd aus. Scheiße, das kann ich überhaupt nicht gebrauchen. Die Vorstellung, dort hineingehen zu müssen, macht mich krank. Tief durchatmen, McPherson. Ja, tief durchatmen und tot umfallen. So, wir machen jetzt eine kleine Pause. Oder? Jetzt sind Sie wieder bei uns. Ich bin erleichtert. Mir wird schlecht. Ich habe Sie bewusstlos aufgefunden. Ich habe Bissspuren an Ihrem Handgelenk bemerkt, also habe ich Ihnen ein Gegengift gespritzt. Danke, Garrus. Ohne dich wäre ich jetzt wohl tot. Tja, das ist doch super. Harris hat uns, oder Garrus hat uns gerettet. Dennoch machen wir Pause. Jetzt werden wir nochmal schnell speichern.